Guten Abend aus der Neurologie. Im Moment wird viel über erste Welle, zweite Welle bei Corona diskutiert. Wir Neurologen machen uns Gedanken, ob es auch eine dritte Welle geben kann, und zwar nach den akuten Infektionen mit Corona. Eine Welle mit Spätfolgen, die das Gehirn betreffen, die zu Abbauprozessen, Entzündungsprozessen im Gehirn führen können, die noch Jahre später in Erscheinung treten können, im Sinne einer Parkinson-Erkrankung. Darüber jetzt hier im Video. Guten Abend aus der Neurologie, mein Name ist Lars Wojtecki, ich bin Chefarzt einer neurologischen Klinik in Kempen am Niederrhein und ich leite eine neurowissenschaftliche Arbeitsgruppe an der Universität Düsseldorf und bin seit vielen Jahren schwerpunktmäßig beschäftigt mit der Behandlung auch von der Parkinson-Erkrankung. Die Parkinson-Erkrankung ist eine Erkrankung, bei der es zu Abbauprozessen im Gehirn kommt und man ganz steif ist von der Beweglichkeit, eingefroren ist. Sie kennen vielleicht diese Bilder. Ein ganz berühmter Film, wo Robert De Niro mitspielt, Awakenings, hat das Thema Parkinson aufgegriffen. Das kennen vielleicht viele von Ihnen. Und da handelt es sich nicht um eine ganz normale Form von Parkinson, sondern tatsächlich um einen Parkinson, der nach Infektionserkrankung auftritt. Und es ist tatsächlich so, dass nach der spanischen Grippe in den 20er Jahren, auch in den folgenden Jahren, in den 30er Jahren, dann mit einem Verzug von mehreren Jahren zu einer tatsächlichen Welle von einem, wir nennen das postinfektiösen Parkinson-Syndrom kam. Es gab also eine Welle von Parkinson-Erkrankungen, die in Zusammenhang mit einer Entzündung im Gehirn nach der Grippe auftraten. Man kennt das von vielen anderen Viruserkrankungen auch, dass die so etwas tatsächlich auslösen können. Das wird in diesem Hollywood-Film thematisiert, wie der Arzt Oliver Sacks, das ist ein bekannter Neurologe, der das Buch geschrieben hat. Ich durfte ihn auch mal treffen in New York und der hat auch die Faszination für die Neurologie in mir geweckt, viele faszinierende Bücher geschrieben. In diesem Film wird dargestellt, wie tatsächlich Robert De Niro als Schauspieler, der diesen Parkinson-Patienten verkörpert, eingefroren in einem Pflegeheim lebt und der Welt gar nicht zugewandt ist und nicht kommunizieren kann. Und der junge Oliver Sacks behandelt dann in den 60er Jahren tatsächlich diese Patienten mit L-Dopa, mit dem Botenstoff, der bei Parkinson fehlt. Und die Patienten werden sozusagen zum Leben erweckt, feiern Partys in dem Film und gehen aus. Und das führt zu allerlei Problemen. Ich will das gar nicht weiter ausführen, was in dem Film passiert. Aber dieser Film zeigt ganz faszinierend die Parkinson-Erkrankung, die nach dieser spanischen Grippe aufgetreten waren und die sich auch behandeln ließ. Das war damals eine neue Entdeckung. Welchen Umfang das hatte, auch in Deutschland, kann man daran sehen, dass, das hatte ich extra nochmal nachgeguckt, 1937 extra eine Klinik gegründet wurde, die Paracelsus-Ellener-Klinik, die es heute noch gibt und eine Parkinson-Fachklinik ist, von Professor Trinkwalder im Moment geleitet. Diese Paracelsus-Ellener-Klinik wurde extra in den 30er Jahren gegründet, um all diese Parkinson-Patienten, die nach der Grippeerkrankung aufgetreten waren, zu behandeln. Und das waren fast 40.000 Patienten in Deutschland, die dort auftraten. Nun wird im Moment eben diskutiert, ob jetzt die Corona-Infektionen tatsächlich sowas auch auslösen können. Und das ist gar nicht so ein abwegiger Gedanke. Man sollte sich damit zumindest beschäftigen, dass Corona eben nicht nur die Infektionen auslösen kann, sondern vielleicht auch Spätfolgen haben kann. Hierzu gibt es im Moment 2 Artikel, die ich unten auch aufführe in den Kommentaren. Ein Artikel, der das wirklich diskutiert, gibt es eine dritte Welle, Parkinson-Welle durch Corona, und hier wird der Zusammenhang nochmal aufgeführt, dass es ja Riechstörungen gibt und dass die Riechstörungen bei vielen Patienten mit Corona auftreten, auch bei leichten Fällen, und ein Hinweis dafür sein kann, ich habe das in verschiedenen Videos auch schon mal erklärt, dass das Virus
durch die Nase ins Gehirn, ins Nervensystem geht und hier bestimmte Prozesse lostreten kann, von Entzündungsprozessen, Autoimmunprozesse, möglicherweise auch direkter Befall im Gehirn. Und dass man dieses genau nachverfolgen sollte. Nun ist ein zweiter Artikel vor kurzem erschienen in Lancet Neurology, wo tatsächlich ein Patient berichtet wird, 45 Jahre alter Mann, der SARS-CoV-2 erkrankt, Covid-19 erkrankt war und dann in den 3 Wochen des Krankenhausaufenthalts dann recht akut einen Parkinson entwickelt hat. Man hat dann auch Gehirnmessungen gemacht und gesehen, dass er tatsächlich diesen Dopaminmangel im Gehirn hat, den man bei Parkinson findet. Und hier wird diskutiert aufgrund des kurzen zeitlichen Zusammenhangs und weil man auch keine anderen Erklärungen gefunden hat, warum das in dem Moment aufgetreten ist, ob diese Parkinson-Erkrankung tatsächlich durch das Virus bei dem Patienten ausgelöst worden sein kann. Das wird in der Fachwelt gerade sehr kontrovers diskutiert. Interessant zu wissen ist, dass im Moment Kollegen von mir sowieso diskutieren, dass es eine Parkinson-Pandemie gibt. Das sind die Kollegen, die dieses Buch geschrieben haben. Mir persönlich bekannt Michael Oken aus Florida, Ray Dorsey aus New York und Bas Bloem, der Kollege aus den Niederlanden hier, den ich hier auch nochmal herzlich grüße. Hier wird diskutiert Ending Parkinson's Disease. Was muss man machen, um Parkinson weltweit zu bekämpfen? Und von den Kollegen wird eben auch aufgegriffen, dass es eine regelrechte Parkinson-Pandemie jetzt bereits schon gibt, nämlich durch Umweltgifte, durch die Überalterung der Gesellschaft. Und man muss wissen, dass wir im Moment davon ausgehen, dass sich die Parkinson-Erkrankungen ohnehin bis 2040 verdoppeln werden, und zwar weltweit von 6 Millionen auf 12 Millionen Erkrankte. In dem Artikel von Beauchamp wird nun diskutiert, was das für eine dritte Welle nach Corona bedeuten könnte, wenn 23 Millionen SARS-CoV-2-positive Menschen, die wir jetzt weltweit haben, wenn davon ein Großteil Riechstörungen hat und man damit rechnen kann oder befürchten kann, dass dann bis zu 5 Jahre mit Zeitverzug tatsächlich dann noch solche Erkrankungen auftreten, ist das sicherlich eine Sache, die wir im Auge haben sollten und die Patienten, die Corona bekommen haben, im Nachhinein nachverfolgen sollten. Diese Idee soll keine Angst machen, aber soll doch zumindest im Hinterkopf behalten werden, wenn wir davon sprechen, was Corona für eine Bedeutung hat und welche medizinischen Aspekte hier vielleicht noch erwartet werden können. Ich kann diese tiefgreifende Diskussion hier in so einem YouTube-Video nicht vertiefen. Ich kann nur darauf hinweisen, dass unten die Literaturangaben sind über den einen Fall, der tatsächlich Parkinson bekommen hat während des Klinikaufenthalts nach Corona. Das kann man kontrovers diskutieren, ob das auch kausal zusammenhängt. Und der andere Artikel, der nochmal die Fakten auflistet, wie häufig sind Riechstörungen da, wie sieht es mit Entzündungsprozessen bei Parkinson grundsätzlich aus, welche Fakten gibt es zu Enzephalitis, also Hirnentzündungen, die dann zu Parkinson führen, wie oft findet man überhaupt Viren als Aspekt bei Untersuchungen bei Parkinson-Patienten und was gibt es für Berichte aktuell zu Covid-19 und entsprechenden Entzündungsprozessen im Gehirn. Ich habe einiges ja auch in meinen Videos schon aufgegriffen, werde auch nochmal ein zukünftiges Video machen, wo ich nochmal genau zeige, was die neuropathologischen Untersuchungen im Moment ergeben haben, also Schnittuntersuchungen unter Mikroskop, was zeigen die Gehirne jetzt tatsächlich von Patienten, die verstorben sind an Corona, inwiefern kann das Virus ins Gehirn, was passiert da genau. Wir wissen vieles mehr als im März, vieles wissen wir noch nicht. Das ist nochmal eine Sache, die ich doch ganz betrachtlich fand und die auch tatsächlich auf dem kürzlich stattgefundenen Parkinson-Kongress auch diskutiert wurde und auch weiter diskutiert wird. In diesem Sinne, bleiben Sie bitte gesund und bleiben Sie informiert.